Hallo und herzlich willkommen zur Fail. Nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Und wir sollten uns nächstes Mal absprechen, wer die Einleitung macht. Ja, okay. Warte schon. Laggt es jetzt gerade oder nicht? Glas. Nein, es laggt Wo ist der blöde nicht. Enderman oder das Glas? Die ist wahrscheinlich nicht mehr rum. Oh, ich hab schon gedacht, da ist eine Spinne in unserem Haus. Nein, es sind irgendwie noch. Ich habe noch Priorität in Minecraft aufgesetzt. Ah nein, jetzt habe ich die letzte Folge schon wieder vergessen, was ich wollte sagen. Ah ja, stimmt. Was hast Welche du denn Behinderte sagen? poltert oder so. Was Genau. hast du wollen sagen? Sag ich am Ende von dieser Folge. Muss ich dich wieder daran erinnern? Ja, so wie letztes Mal am besten, oder? Ja. Also, okay, ich probier's einmal. Hit the ground too hard. Was verreckst du einfach? Fail, das war jetzt das erste Mal gewesen, wo Hä? ich nicht bis in die Ah, du bist da runtergekommen. Hast du jetzt alles mein Zeug genommen? Ja. Ich bin auch gerade da runtergegangen. Schon wieder. Hä? Warte, ich rühre alles da in die Decke rein. Das Wie ist zum Glück geht's? gerade so schön. Das ist aber neu, dass es bei mir nicht geht, dass ich da stirb. Ich habe es sonst bis jetzt ja immer geschafft. Schon wieder. Jetzt wird es langsam ein lustiger Spaß. Wieso ist das plötzlich so? Also mir ist es gegangen. Nur das Skelett ist mir auf den Kopf. Warte schnell, Chatlog, hit the ground too hard, hit the ground too hard. Ich probiere es mal in andere Ecke zu sitzen. Dass ich nicht stirb. Jetzt kommen aber keine Monster mehr runter. Wieso kommen So. Keine Monster mehr? Fair. Was Was läuft gerade falsch? Ich glaube, wir müssen diese magische Schaufel ohne Schaufel wieder vornehmen und eins tiefer machen. Das kannst du gar nicht. Nachher gehst du raus. Unsere magische Schaufel. Wo dran liegt das? Ich glaube, ich weiss, wo dran es könnte liegen. Ich habe da mal noch eine Höhe weiter raufgebaut. Wenn man es da nämlich jetzt so probiert. So geht's, genau, dort dran hat's gelegen. Also bei mir ist es gegangen. Bei mir ist Wo hast du mir alles eingerührt? Da hinten. Dort. Zombie. Stirb. Oh, er hat ein Eisenschwert gedroppt. Hast du Oh. gehört? Ich hab's gesehen. Oh nein, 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 nein. Okay. La, wenn ein Zombie und ein Skelett, wenn ein Ding, ein Creeper und ein Skelett drin sind, dann lass die. Die droppen nämlich amigs Schallplatten. Stimmt. Wie viel haben wir schon? Zwei Schallplatten, oder? Ja. Cool. Das Skelett da regt irgendwie auf. Und der verreckt einfach gerade so. Wieso nimmt sie das nicht auf? Ich bin schon Hey, wieder schon langsam. wieder haut einer so gegen die Tür. Oh, jetzt habe ich den Creeper gekillt. Naja. Ich mach's mal da noch ein bisschen schöner. Was machst du jetzt schöner? Oh, jetzt so ein XP. Da. Zombie! Ich mach's ein bisschen einfacher. Zombie! Spinne und Skelett. Skelett sind immer noch die einzigen, die ich könnte da treffen eigentlich. Also Und ja, ausser- Creeper. Zum Glück ist uns noch nie ein Creeper explodiert. Es ist uns schon ein Creeper In explodiert. dieser Falle noch nicht. Doch. Dort, Ah, wo ja, wir stimmt. einen Gast hatten. Weißt du das nicht mehr? Ah doch, der nervige da. Oh, okay. Es sind jetzt zwei Skelette da. Aber das wollte ich nicht schiessen. Nein! Bitte nicht! Oh shit! Das hat Er hat jetzt das ziemlich sicher. krass getönt. Ich verpiss mich lieber. Das hat jetzt ziemlich nah dran getönt. Ja, ist es auch gewesen. Schon wieder. Aber nicht so nah. Er hat mich aber. Oh, er hat es gemacht und es ist eine Schallplatte rausgekommen. Ich habe wieder keine. Ich habe Was für eine? Ich habe neue Schallplatte. Welche Farbe? So orange, sie heißt Chirp. Ja, dann haben wir sie noch nicht. Das ist noch voll die praktische Schallplatte-Ding. Fuck. Meine Maus hat gerade gehackelt, darum habe ich mich gerade nicht bewegt. Ich kann schnell was wechseln. Oh! Schön, und statt ein Cobblestone kommt einfach ein Stack Holz. Hä? Hast du zufällig noch Holz dabei? Oh je, schon wieder ein Creeper. Ein halbes Stack? Weil das wäre, hätte ich dann auch noch gehabt. Was? Ein halbes Stack Holz? Ah ja, ich kann schon noch Holz da. Ja, ich brauch's nicht. Kannst Ich du kann's rein. behalten. Nur, dass es nicht verloren gegangen ist irgendwo. Es ist aber schon verdammt gefährlich, da wenn ich so reingehe. Ah, da kommt man ja gar nicht mehr durch. Skelett auslösen sozusagen. Jetzt hat das Skelett einen Zombie umgebracht. Eieiei. Ich habe mir da aber ein bisschen Cobblestone. Nein, jetzt hat das Skelett umgebracht. Lass die drinnen, lass die drinnen. Ja, mach ich ja. Ich wollte nur, dass das Skelett auf mich schießt, weißt du? Pass auf. Ich gehe schnell auf ein bisschen Cobblestone holen. Oh mein Gott. Ich könnte jetzt Musik abladen, aber dann wird das Video auch noch gespielt neben dem Minecraft-Film. Da kommt dann GEMA wieder. Doch, es ist ja in Deutschland gesperrt. Ein paar Länder ist es gesperrt, ja. Aber Schweiz nicht. Ja, zum Glück nicht in der Schweiz. Aua. Was habe ich eigentlich da wollen? Da eigentlich nicht. Obwohl, dann könnte man noch gerade den Cleanstone rausnehmen. Ich glaube, wir machen das. Spinne muss weg. Aber eigentlich habe ich gar keinen Cleanstone wollen, sondern... Ey, ich schwöre, irgendwann explodiert so ein Teil. Ich sehe es jetzt schon kommen. Obwohl, das könnte man gerade machen, wenn wir gerade dabei wären. Wieso ist jetzt die Spinne da rausgekommen? Oh, jetzt hat es schon 3 Creeper drin. Und irgendwo ein Enderman. Jetzt hat es schon 4 Creeper. Oh. Langsam wird es da schön voll. Nein, ich kann gar nicht das machen. Ursprünglich. Nein. Oh shit. Ich habe nur Angst da unten jetzt gerade. Oh, ein Enderman verreckt in unserem Wassertümpel. Jetzt ist er tot. In welchem Wassertümpel? Dort, wo du die ganze Zeit verreckt bist vorher. Oh nein, nein! Oh, Scheiße, Mann. Ist jetzt Die Spinnen können ja da raus. Die Musik ist ein bisschen laut. Die Spinnen können raus. Hast du das gewusst? Oh je, es hat wieder einen gekillt. Nein, Spinnen können eben nicht raus. Darum haben wir ja Tag. Aber sie kommen raus. Wie? Ja, sie können zwischendurch laufen. Nein, wir haben den Tag richtig breit gemacht. Es sind schon 2 Schallplatten rausgekommen. Ich habe jetzt 3 Schallplatten schon. Die eine haben wir, glaube ich, schon. Kommt jedes Mal eine raus eigentlich? Nicht unbedingt, habe ich gemeint, aber vielleicht schon. Aber das ist eigentlich... Ich meine, wenn ihr auf dem Server gamet, wo ihr so Sachen, ja, so Schallplatten sind ja ziemlich selten. Wenn ihr die könnt teuer verkaufen, dann möchtet ihr nochmal die XP-Farben nach, weil ich glaube, das würde auch ziemlich Geld bringen auf dem Server. Hm. Oder nicht? Doch, schon noch, aber die ist Copyright. Ich glaube, so scheißig, so umständlich macht sie auch niemand wie mir. Ja, auch so etwas Ähnliches kann man sicher probieren machen. Oh mein Gott. Komm, jetzt trifft der letzte noch. Blödes Skelett. Was ist eigentlich nochmal? Es ist ja nochmal eine Schallplatte rausgekommen. Was für eine? Oh. Also, die eine, nein, 2 haben wir schon von denen. Die grüne und die weiße. Und dann nochmal neu. Das war jetzt hure knapp gewesen. Was machst du eigentlich die ganze Zeit? Ich bin da aber ein bisschen am Verschönern. Okay. Habe ich fast das Gefühl, es wäre spannender, mir zuzuschauen, aber ja. Soll ich runterkommen? Nein. Doch, komm ich. Ja, jetzt kommt da. Den Ofen müssen wir dann noch auffüllen, wenn wir dann daran denken. Und Eier holen. Oh Mann, es ist immer schon hure knapp, ey. Der ist auch nicht so gedacht. Irgendwann sterbe ich jetzt dann noch. Irgendwann explodiert es dann ein Creeper. Ups. Falsche Seite. Hä? Oh, er hat's geschafft. Die Seite. Und? Wow, schon wieder eine. Achtung, Achtung, Achtung. Jetzt müssen wir da hinten. Ein Orange, die haben wir aber schon, oder? Jupp. Wow. Jetzt kannst du reingehen. Hans, Sie schiessen gerade aufeinander, glaube ich glaube nicht. Oh, Ah. aber jetzt explodiert er dann, wenn wir so weitermachen. Wir sollten nicht das zweite. Wieso killst du ihn? Oh, schon wieder einer. Ich. Die kommen dabei. Wieso? Da unten fängt es gerade an lecken. Licht. An lecken, voilà. Das Skelett hat das andere Skelett umgebracht. Das ist nicht gut. Wieso? So. Ich weiß nicht, eigentlich sieht Cobblestone ja nicht unbedingt gerade schöner aus, aber es macht wenigstens ein bisschen. Yay! Schon wieder neu! Cat. So ein Regenbogen. So voll am Schallplattenfarmen. Aber weißt du was? Gehen wir mal auf, sie ausprobieren. Warte noch. Weil Bis die ich Folge unten. Ist sowieso jetzt dann bald fertig. Also es ist jetzt Schon? Minuten. Ich kill jetzt einfach alles, was da noch so runterkommt. Also, ich gehe schon mal rauf. Siehst du noch, sieht doch schon ein bisschen besser aus da unten. Komm auch rauf. Ja, grad. Warte schon. Ja, bitte doch schon mal einen Eindruck. Spezielles. Wo haben wir die Schallplatte drin? Bei Mobdrop. Ah ja, genau. Die da haben wir jetzt schon doppelt. Und die kann man gar nicht stapeln. Und die haben wir auch doppelt. Die auch. Drei neue Welches haben wir. Level bist du jetzt eigentlich? 8. Kommst du jetzt mal rauf? Ja, grad. Ich wollte die neue Musik noch hören. Ich mache es halt allein. Forever Alone. Ja, like a boss. Ich stress rauf. Das tut jetzt. Das Skelett liegt immer noch. Also. Hörst du es? Nein. Läuft schon etwas? Hörst du es jetzt? Ja, jetzt gleich. Das ist jetzt die Regenbogen. Welche Farbe hat sie? Gibt's sie nachher alle mal mir? Regenbogenfarbe halt. Gibt's sie noch? Das ist keine Farbe, es sind alle Farben. Sind eigentlich jetzt schon die viel neue Schallplatten draussen? Früher hat es ja irgendwie nur 3 gegeben, oder kommt das erst mit der nächsten Erneuerung? Nein, das ist schon lang. Seit 1.2. Okay. Jetzt tanzen wir ab. Ja, du musst nicht so schauen, das sehe ich mich nicht. Next. Creep. Sirp. Ja, Chirp oder so heisst die, glaub ich. Wie weit aber gehört mir's? Ja, okay, da kommen wir. Was ist jetzt da überall rein da eigentlich? Stein. Brauchen wir so viel Stein, dann haben wir ja keine Kohle mehr. Ich kann anders viel Stein. Ja, Kohle haben wir noch genug. Sicher. Da unten gehört man sie auch noch. Das gehört bis auf die andere Seite Haben wir vom noch Kohle? Strand. Es hat genau keine Kohle mehr. Ja, ich weiss, ich habe da oben alles verteilt, aber schau, wie viel es da oben drin hat. Okay, warte, nächste Schallplatte. Die tun irgendwie komisch. Wie heisst sie? 13. 13? Yep. So, jetzt sehen wir reich aus. Tu mal alles wieder ein bisschen aufräumen. Wir haben jetzt schon 8 Schallplatten insgesamt. Ohne Scheiß. Ja. Zweimal aber das Gleiche. Ja. Zweimal das Gleiche. Nein, dreimal sogar. Dreimal zweimal das Gleiche. Dreimal zweimal. Und zwei andere. Wo kommt eigentlich Pilz hin? Bin ich drauf? Mhm. Ich habe da ein Schild von auch immer. Ah, da habe ich ein Schild abgebaut. Was haben wir dort drin? Dirt, oder? Ja. Okay, dann wir noch die Kiste schnell einräumen. Ich glaube, die Folge ist jetzt eh gerade fertig. Ja, sie wäre schon fertig. Okay, dann machen wir mal fertig mit der komischen Musik. Mhm. Also, tschüss. Tschüss.